Sie Handschellen empfangen. Wieso ein Lassi... Du Diggersohn! Wieso? Du Hurensohn! Was? Du Hurensohn! Wer sagt das? Ich bin in einem Mönchern, du Hurensohn! Was passiert hier, Peter? Du Hurensohn! Kümmern Sie sich drum! Du Hurensohn! Ich glaub, äh... Du Hurensohn! Du Hurensohn! Du Niggersohn! Du Niggersohn! Harry Peters, du Hurensohn! Dich werd ich noch finden! An dein Haarigen Arsch will ich noch dran! Du Hurensohn! Harry Peters, du Bastard! Du kleiner Hund! Du kleiner Pisser! Du... Ach! Du Fotzfotz! Du Fotzfotz! Komm her, du Hund! Komm her! Ich knall dich ab, du Nigger, du! Du Hure! Du Sohn deiner Hure! Lass mal ein Stück weiter gehen! Du Fotzfotz! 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 Er trägt mein Held. Hm. Danke, Mr. Goodman. Gute Idee. Ein nachvollziehen! Lass oft abgehen! Auf die Höchstraft, wenn du kommst! Mr. Peters! Bei einem anderen! Die scheisse Sau, wenn du kommst! Grau raus, nimm das Gras wieder raus! Grau! Geh mal ein Stückchen weiter.